Pürfelig Pürfelig Ja, genau wie die Karotten Ja, vielleicht mit ein bisschen mehr Gefühl Mit ein bisschen mehr Gefühl Boah, kak scheiß Nichts nicht auf der Televisie Lass ihn da lauschen Boah, ist gut Cheese Brasen, Sanke Ja, ich soll schon Pizza Dann noch mal einen Ich hatte die Pizza-Service Pizza alle guida Aber die kannst du richtig gucken Ja, die Vor allem Nichts, die Recher ist dre 3,3,3 Okay 3,3 Doch dann Prostim pizza Margarito Margarito, Bras Oregano Margarito, Bras Oregano Das sind richtig tolle Frühlingsrolle Wie machst? Ja, ja, ja Ein Spannend von dem Fernseher ... Dobro dan. Dobro dan. Tu je pizza. Hvala. Kej, pa bom z tim. 400 euro. Z ok. Ja, oregano z brez. Ja. Brez sem rekel. Z brez. Nimam toliko denar, ja. Tu bo potem imelo posledice. Ja, ja. Oh, končno pizze, jaz mi že ... Ja, ja. Ampak, pizze je z premeč. Oregano. Aha, to pa ne vrede, ja. Potem moramo pač nastražati. A je že narezano? Ja. Oregano. Boa. Oregano. Pokvar res cel okus pizze, ja. Ja, ves. A, moj oregano, moj. Ne. Kajte tak čudni miši? To ni oregano. To je ... Marijuana. Marijuana. Mi niste plačeni pizze. Pizze me garite. Zbrez. Ti me pač sviđenu? Kime? Kime? Bu. Kime? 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 Es ist kein Spok, Ljubil. Ja, die Pizze ist brez. Es, da nisi plaatscht. Ja, aber wirklich noch mal. Marihuana. Pst. Ja. Ustani, Markus. Schulobur Samudio.